die Wollerie des Aigles auf Kinse, 3/4 France Bleu Elsass. Wir sind auf der schönen Windstraße und da gehen wir ein bisschen in die Tische. Nuff. Nicht weit vom Hochkönigsburg finden wir eine schöne Wanderung. Schon einmal, wie man dort machen kann. Da sind offen, aber nicht nur. Da sind auch Ägle, wie dort sind, wie man kann treffen, so Adler, wie man kann sehen. Und für davon reden sind wir mit dem Gilles Sies. Heute Morgen, guten Morgen, Gilles. Guten Morgen. Ist gut zu wandern da heute dort, gell, Weih? Ja, ist kein Problem. Mit am schönen Wetter. Oh la la, muss es angenehm sein, dort zu arbeiten. Ihr seid in der Wollerie des Aigles, ihr seid Dresseur, also. Ja. Und dieses Jahr ein Geburtstag wieder auf feiern. Ihr nicht, aber die Wollerie, gell? Die Wollerie feiert dieses Jahr die 50-Jährige. Wir werden davon reden, also in ein paar Minuten. Da sind dann viele Sachen, wie wir das Jahr vorhin. Auch Neuigkeiten, vielleicht die Puppen, die auf die Welt gekommen sind. Wir werden auch das erwähnen. Und zum Beispiel auch an dem Wochenende, wie es wieder aufgeht, gell? Ja, wir machen ja am Karfreitag machen wir auf. So, jedes Jahr am Karfreitag? Normalerweise Ende März. Also, da werden wir davon reden. Auf France Bleu Elsass. Und ihr seid also Dresseur dort. Was machen ihr den ganzen Tag? Wie sind ihr da drauf gekommen? Das werden wir uns erzählen. In 3 Minuten noch Bredelers. France Bleu Elsass. France Bleu. Mit dem Jonathan auf France Bleu Elsass. Bredeler. Ding! Ja, das würde ich gern zum Kaffee. Ding mit Bredelers auf France Bleu Elsass. Bredelers, wenn ihr Album rausgebracht habt, der heißt Totenkopf und den haben wir bei uns entdeckt. Und ihr könnt es noch mal auf francebleuelsass.fr. Sie sind unsere Gast gewesen, vor nicht so lang, 10 bis 10. Da haben wir unseren Gast, wie jeden Tag im Studio. Und heute sind wir mit dem Gilles Sies von der Wollerie des Aigles von Kinse. Also, vor uns wir von dem Geburtstag reden und die Wollerie wie wieder aufmacht an dem Wochenende. Gilles, da wollten wir ein bisschen mehr wissen über Ihr Beruf. Dresseur, ihr tut ordentlich dressieren, also brav bleiben, also rumfliegen, wie ihr will. Also die wunderbare Vorführungen, können wir morgen noch erst. Ich habe angefangen auf 85.
die Sommerferien. Und an 90 hat mich der Patrouille eingestellt, salmals, weil die Arbeit hat mich interessiert. Und die Arbeit, auf der Arbeit machen wir auf Demonstration, Pfeile fliegen, aber vorher sie fliegen. Muss man es lernen? Wir müssen es lernen. Die Pfeile müssen lernen und wir müssen lernen. Und jeden Morgen waren sie geweiht, jeder Pfeil. Sie haben Sport gewäscht. Wenn er zu fett ist, zu dick ist. Ein bisschen mehr fliegen machen? Nein, reagiert er gar nicht. Ah ja. Und wenn er zu niedrig ist, kann er nicht fliegen. Also muss er ein Gewicht ganz präzise sein? Ja, ungefähr, ja. Wie viel ungefähr? Es kommt davon, für eine Erfahrung von 700 Gramm ist die Fourchette von 50 Gramm. Ungefähr jeden Tag müsste er in dieser Fourchette drin sein. Was essen Sie denn? Nur Fleisch. So wie ich. Ja. Ein guter Steak. Nein, Bibeln oder ich weiß nicht, Rauta, Gemüse und Fisch und also. Es kommt davon, was Du lebst noch gut an dieser Wohlriesel. Ja. Ich glaube, ich geworden. Also, ich bin Dresseur. Und wie sind ihr da drauf gekommen? Par hasard. Wie? Hat er einen Vögel, wie er mal gekommen ist? Nein, ich habe angefangen an 85, wenn ich gesagt habe, vor der Sommerferien. Ach so, sind wir runtergegangen, es ist schon aufgewählt. Ja, und so dann hat es mich interessiert und an 90 hat mich der Patrouille gestellt und voilà. Und sie dann machen nach das also, aber wie gesagt, es ist nur offen von ungefähr März bis Spätjahr. Aber das ganze Jahr sind ich da, als die Fehler durch die Adler, durch trainieren, also gerichtet sind für im Frühjahr. Ja, wir haben das ganze Jahr wir sehr 10 Stück. Hat er keine Angst, also Fruchtfliegen, wie fangen wir an, wenn sie... Am Anfang sind sie angebunden. Aha, eine Schnur, so an Leitzel. Ja. Am Anfang sind sie angebunden, dann machen sie fast sie fliegen fast 5 Meter oder dann da drauf oder die Woche drauf 10. Immer mehr. Und dann schönen Tag. Und sie kommen immer zurück. Sind sie gewöhnt? Normalerweise ist kein Problem. Ja, sie ist wie der Hund, wenn man sagt, hierher. Nein, man hat ziemlich Adler oder große Geier, die abfliegen aus ihrer Thermik. Und dann gehen sie hoch, 500 Meter, 1000 Meter über uns. Und dann kommen sie zurück normalerweise und stürzen runter zu uns. Und immer? Immer auf der Handschuhe. Auf der Handschuhe. Aber du, kann man das auch sehen, ab dem Wochenende in der Wohlrie des Aigles wieder aufmacht. Und wir werden davon reden in ein paar Minuten mit unserem Rendezvous mit France 3 Alsace, 9h50 le matin. In 3 Minuten noch ein Pierre Schott, Standinte. Hopla. France Bleu Elsass. Es ist einmal gesehen, in einem kleinen Kaff. Ein Muck und ein Spinn, ohne überall dich auf. Muck ist uns im Geschäft, ich fliege den auf, hat gesponnen. Und am Samstag drauf, hat der Racing gewonnen.
Beyoncé mit dem Pierre Schott auf France Bleu Elsass. Du wir und wir sind mit Liedle auf Elsassisch vom Montag bis am Freitag, vom 2 bis am 3. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Jonathan, est-ce que vous m'entendez? Ja, gute Morgen Hervé, bonjour à tous. Alors aujourd'hui, vous allez encore nous faire saliver, c'est ça? Vous avez de la nourriture? Parce qu'attention, nous, on a du lourd sur notre Stammtisch. Alors, vous parlez de quoi aujourd'hui? J'aimerais bien un morceau du lemele qui se trouve devant vous, parce que nous, on a en studio, on ne peut pas le manger. Ce sont les aigles, de la volerie des aigles, on va en parler. Beton Sremkost avec Gilles Sis, qui est dresseur à la volerie. Guten Morgen, Gilles. Bonjour. Gilles, die volerie des aigles geht wieder auf das Jahr morgen, gell? Ja, morgen. Jedes Jahr geht es zu, noch am Am Sportjahr. 11. November machen wir zu. Und da geht es wieder los für ein nächstes Jahr mit den Adlerseen, wie rumfliegen, auch am Hochkönigsborg dort in der Schön geht. Und da schaffe ihr dort, es geht wieder auf, wie viele Adler sieht man dort ungefähr rumfliegen? Im Großen und Ganzen im Schloss haben wir fast 90 Pfeile. Und ich habe gehört, es gibt sogar Puppen, wie auf die Welt gekommen sind, Ja, ganz klein. Wie viele die- auch noch bis jetzt? Einspiel haben wir fünf Stück und wir haben 2 Steller Riesenseeadler vom Russland. Der ist jetzt 14 Tage alt, 10 cm, 100 Gramm, bis auf 4 Monate, 4,5 Monate. 2,70 Meter Spannweite und 6 bis 9 Kilo. Haben so einen kleinen Namen manchmal? Generieren wir jeden kleinen Namen? Jeder hat einen kleinen Namen. Und da kann man sehen, wie nach das alles machen. Es gibt viel Vorführungen und zum Beispiel, etwas wie auch wichtig ist das Geburtstag von der Volerie des Aigles, 50 Jahre das Jahr. Das Jahr sind wir 50, ja. Und wir haben das Fest Mitte Juni, 50. Fest. Da Weekend haben wir La Chasse aux Œufs. Voilà, viel vor. Ein Jahr sogar vor Ostern kann man mit den Adler Ostern feiern. Und natürlich, da an der Hänschi kann man ein bisschen zeigen. Da ist der Hänschi, wie soll es drauf hüpfen, gell? Ja. Wenn so Wenn der Pfeil abfliegt, dann kommt er immer zurück, immer auf der Hand. Immer. Aber da werden wir das sehen. Und wie gesagt, viel los um der Volerie des Aigles. Parking ist alles besorgt, gell? Ja, ist kein Problem. Sind ja jeden da offen? Solange es nicht viel reiht, sind wir auf. Am besten Jeden schauen Tag. wir auf dem Site Internet versichert sind oder anrufen jetzt. Ja, morgen geht man anrufen, aber das Beste ist da auf dem Site Internet www.lavoleseg.com. Und da finden wir die ganzen Adler. Wie viele Puppen gibt es im Laufe des Jahres ungefähr, wie auf die Waldwehren kommen? Nicht ganz 50. Ah ja, trotzdem. Ja. Ziemlich Geier oder Adler. Wir steigen 10 oder 15 Milliarden im Jahr und gerade so viel ist fällig im Jahr. Und da kann man auch jeden Tag, wie viele Vorführungen sehen? Im Sommer haben wir 5 jeden Tag und am Anfang da 3 am Mittag. Aber das werden wir also nicht verrappeln. Ab morgen, RW demain, la réouverture de la Volerie des Aigles, donc à ne pas louper. Et on ne risque pas d'être griffé avec ce beau gant. Vous avez vu le gant qu'il a là? Oui, j'ai vu le gant, c'est justement. Je me très dis qu'il y a fort peut-être large. un aigle qui est planqué dans votre studio. Méfiez-vous quand Non, même. j'ai demandé à ne pas en emmener exprès. Jonathan, est-ce que les jeux vidéo, ça vous intéresse? Est-ce que vous jouez un petit peu? Ah, un vrai geek. Mario Bros, tout ça, ils ont plus de secret pour moi. Ah bah c'est parfait, restez avec nous en tous les cas si vous voulez écouter Jonathan. N'hésitez pas à vous connecter sur France Bleu Elsass.